Sali miteinander! Sali zusammen. Also ich bin wieder da mit dem Rocco von Green Teams Games. Team, Teams, Games, Teams, Games. Und ich darf ihn endlich wieder Didi nennen. Ja. Nach dieser scheiß Woche mit King Didi. Ja, schön gewesen, gell? Hat dir gefallen? Bisschen. Bisschen gar nicht. Das hast du schon gemacht. Okay, ja, wir denken, das machen wir jetzt ein bisschen mehr, so ein bisschen Wetten-Style. Aber nicht nur Machen mit Kart, also eventuell kann man da andere Spiele. Und Ja, eventuell mal auch der Dani. Nein, also ja, da muss ich schauen, ob der Killer Zeit hat. Stimmt. 2 gegen 2. Ja, das müssten wir schauen. Ah, wie ja, schön. Auf jeden Fall, ja, wenn wir das eben wöchentlich machen, das Ganze halt Master Drunkings gegen Green Team Games, Bitches. Und ja, was ist heute der Einsatz, Rocco? Ja, das ist jetzt die Frage. Ja, so gut sind wir geplant. Und irgendwie habe ich Bock, dass du mir auch King sagst, aber pff, Nein, seit nein, letztem Mal. Das ist vorbei. Machen wir da noch schnell eine gemütliche Beruhigungszigarette. Wenn wir wieder etwas mit Namen oder etwas anderes? Komplett etwas anderes. Ich hätte schon eine Idee, aber die wäre hure krass. Was? Falls wir wieder Daisy Epoch sind. Was ist denn? Aber die ist hart. Die ist. Oh. Und ich sehe es jetzt schon, dass ich wieder verliere und dann ich wieder muss machen. Okay. Erzähl einfach mal. Du musst bei Daisy Epoch, wenn du verlierst, von A nach B laufen. Und nämlich von Nord nach Süd. Nee. Das. Oh. Du darfst kein Auto nehmen, du darfst kein Velo nehmen. Egal, was passiert, du musst von Norden nach Süden kommen. Boah, das ist ja hart. Aber genau, das meine ich. Und da ich eh weiss, dass ich verliere, bin ich sowieso derjenige, wo das muss machen. Wir könnten es ja sogar aufnehmen. So in einem Schnelldurchlauf zeigen. Weißt du, wie lange geht das, ey? Ja, du bist anders lang dran. Ich weiß gar nicht, ob wir viel Speicher denn haben. Darum musst du essen und trinken, jenseits dabei. Ja, das auch, ja. Ich weiß nicht, also ich weiß nicht. Schauen wir mal Karten an. Start ist hier, na zack, zack. Es ist schon möglich. Sonst, der Verlierer. Was gibt's für richtige Scheißspiele, die du kennst? Richtige Scheißspiele, die du nie wirst anlangen. Rust. Nein, oder etwas richtig Scheiße. Ich finde Rust scheiße. Ja, aber weißt du, etwas richtig, richtig Scheiße. Rust. Etwas, was du nicht würdest kaufen und keine 2 Minuten würdest spielen, freiwillig. Rust. Ich habe es bekommen, habe es gespielt und gerade wieder raus. Wenn mir Nein, so nicht etwas Rust. von nicht passt, das Spiel. Ja. Ja. Pff. Sonst. Gibt's irgendwie. Ja, sonst können wir ja immer noch das später entscheiden. Das heisst, wer auch immer verliert, darf am anderen sagen, was für ein Spieler er muss spielen und auch zeigen. Ist gut. Ist gut. Also, dann erheben wir uns. Und heute Salutieren! sind wir auf Altis. Salutieren! Ja. Ah ja, Wo bist du? Screenshot könnten wir auch noch machen. Warte, ich will mehr im Hintergrund. Warte, da komme ich aber wenn Okay, schon nein, an. dann muss ich so. Weil ich kann ja nicht von vorne fotografieren, Möngi. Stimmt. So. Ah, warte schnell, wo war meine Ding gewesen? Was ist das da? Gerade Screenshot gemacht. Okay, mal. So, gehen wir. Unsere Kleider holen. Ja, es ist. Ah, das endet so bad für mich, ey. Ah, wieder meine grüne Uniform. Aber das mit Laufen, das müssen wir erst machen. Wer auch immer verliert. Ah. Das ist zwar hart, aber wäre lustig. Also, Warte schnell. Also schnell zwei, drei Züge. Oh, das geht so in die Hose. Wieder Best of Three. Ja. Okay, warte. Ah, schnell schauen, ob ich. Ja, Doppel-Alt muss ich haben, sonst kann ich nicht fahren. Ja, Okay. schon. Warte, ich muss meine Kamera richtig in Pause bringen. Du kannst während dem Fahren noch bewegen. Nein, ich habe ja meine Shift-Hand, also. Aha. Aber das ist so gemein, ich habe die Aussenkurve, ja egal. Also, jetzt fange ich damit an zu zählen. Okay. Bei Go geht's los, Warte hä? mal schnell, warte mal schnell, warte mal schnell. Okay, ist Was? gut. Ist gut. Ja, ist gut. 3, 2, 1, go! Nein, mir hat schon wieder Ding geöffnet. Mir öffnet sich jedes Mal Ding. Scheiße, Steam Only. Ja, noch einmal oder fahren? Nein, Noch fahr einfach. Ja, jetzt habe ich angehalten. Ja, super! Ja, fahr jetzt einfach! Nein, komm. Mein Ding ist jetzt beschädigt. Ja, bis jetzt hast du nie angehalten. Easy. Machen wir gerade bei dem Checkpoint da. Ja, weil sonst sagst du, ja, nicht selten. Nein, ich habe nicht gesagt, fahr einfach. Ja, aber jetzt ist dein Auto, dein Go-Kart kaputt. Egal, es ist nur die Höhle. Ah, okay. Komm ein bisschen zurück. Nein, warte, ich muss ein bisschen führen. Ist gut, bleib jetzt echt stehen. Ist gut. Ist gut. 3, Ah. 2, 1, go. So, jetzt. Jetzt kommst du wieder zu mir! Ja, ich muss die Kurve gut nehmen. Nein, das gibt's doch nicht, ey! Jedes verfickte Mal, ey. Jedes verfickte Mal. Ich glaub's einfach nicht, ey. Ja, jetzt hast du schon gewonnen. Nice. Oh shit! Oder auch nicht. Was ist, wenn einer kaputt geht? Ja, Hat er verloren? ja. Jetzt fahre ich wieder in das Ding! Mit 20 Frames. Mein Hülle ist jetzt auch kaputt. Ah, nein, nur 20 Frames. Hey, ich schwöre, das Game ist nichts für mich. Hey. Oh fuck! Wow, da wäre ich fast klippen, Abi. Zum Glück habe ich gebremst. Verficktes scheiß Game, ey. Ach komm, jetzt doch nicht so. Tu nicht so! Ich bin schon wieder am Verlieren, ey! Ja, es ist noch alles offen. Ja, die Muschis sind offen, ja. Ja. Und deine Muschi ist offen, so wie das sind. No! Oh, was machst du da oben? Ich habe eine Scheiße gebaut. Ja, ich glaube, deine Muschi ist offen, hä? Oh. Ich sehe da nichts. What the fuck? Es hat gerade Uhren geruckelt. Ja, bei mir tut es jetzt auch mega. Ah, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Druck die Scheiße. Komm, mach doch schnell Unfall. Nur zum Schauen, wie es ist. Ah, bitte ist das Ziel. Nein. No! Nice! Nein! Ich will rammen! Ja, das geht gedacht. Platte! Nein! Du hast Platte? Nein, nein. Es fährt noch. Aber es fährt hure Scheiße. Meine Hülle ist orange und meine Wheels sind orange. Meine Hülle ist rot und meine Wheels sind orange. So nicht. Nein. Fuck! Ja, musst nur schauen, ich bring's schon noch her, dass ich irgendwie einen Unfall mache. Bitte mach einen. Gerade abgekürzt. Yes! Nein. Oh, yeah, Du bist schon nicht im ole, ole, ole. Nein! Nice. Nice. So muss das laufen. So muss es die ganze Zeit sein. Ja, dass du wieder am Anfang gesagt hast, du weißt, angehalten hast. Das war nur wegen dem gewesen. Danke, danke. Schon gut, danke, danke. Easy. Ja, später gibt's ein Eins Autogramm. auf den Rücken. Schon gut, schon gut, schon Man gut, schon sieht gut. sich grad Alles wieder. cool, alles cool, alles cool. Man Also, sieht sich gleich wieder. Jo, wir sind wieder da. wir haben jetzt Okay. kurz besprochen, wer was muss machen. Ja. Und wir haben ja vorher gesagt, dass der Verlierer muss ein Spiel spielen, wo der andere für ihn auswählt. Ja. So weit, so richtig. Und jetzt haben wir natürlich ein Spiel gesucht und der Didi muss das Spiel, das Online-Browser-Spiel Don't Shit in Your Pants spielen. Genau. 15 Und auf das Minuten lang, freue wenn ich ich mich. verliere. Wenn der Minimum Rocca 15 verliert. Minuten. Minimum 15 Ja, Minuten. Minimum 15 Minuten. Wenn der Rocca verliert, dann darf er sich Hello Kitty online 15 Minuten geben. Oh, shit, Hello ey. Kitty online. Ihr erwähnt es nochmal. Hello Kitty fucking online. .com. Falls ihr es wollt, abchecken. Ja. Und momentan steht es 1-0 für mich, also es bald schießt sich der Didi die Hose. Ja. Vermutlich. Oh, fuck. Vermutlich. Ja. Also Ich nur um hoff's das nicht. klarstellen, wenn du jetzt gewinnst, dann ist noch Finalrunde. Ja. Da steht 1-1. Ja, genau. So, wir starten direkt, oder? Ja. Ich muss halt dann schnell Doppel-Alt, Enter, Maus Ja, ausrichten. ist ja Zeit. Ja. Okay, let's go. Die Zeit läuft noch nicht. Bist du bereit? Ja. Okay. Ich warte, bis es losgeht. Okay. Bitte, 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 bitte. Ich hab so keinen Bock auf Hello Kitty. Jetzt! Ui, du, Komm schon! geh weg von mir! Geh weg von mir! Nein, ich will keinen Unfall! Oh fuck! Du Verdammte! Bist du kaputt? Warte mal, kannst du mich schnell umfahren? Ich schau dir auf den Nein. Kopf. Ist mir egal. Das ist mir, weißt du, wie scheißegal. Ey, das ist unfair! Ey, nein, das gibt's echt! Ich bin da, hey, ich steh auf dem Kopf und muss säckeln! Ey, komm, ein bisschen fair kannst du schon bleiben! Komm, ein bisschen fair! Ich hätte alles einfach für noch neu an. Das kann's nicht sein. Ey, meine Karre steht auf dem Kopf! Was soll ich machen? Ich komme, tu die Karre umstellen und fahre wieder los. Nein, okay, komm, starten wir neu. Okay. Das war natürlich jetzt schon mal viel gewesen, sozusagen. Ah, das wäre meine Chance gewesen. Warum bin ich zurück? Ja, ey! Man hat Ich hab's gesagt, gleich wenn ein gemacht. Auto kaputt geht, ist Wenn fertig. ein Auto kaputt geht. Aber weißt du, ich Er hätte ist noch können kaputt weiterfahren. gewesen. Ja, ich hätte schon noch können weiterfahren, aber es steht auf dem Kopf. Ja. Auf dem Kopf, ey. Weißt du, wenigstens drei Platten wäre ja mit drei Platten rumgefahren, aber auf dem Kopf. Okay. Also, ready? Warte schon. Bin rausgetappt. Gut, wir müssen schauen, ob Audacity läuft. Ist gut. Ziggy auslöschen. Ah, was für eine Scheiße, du hast immer die Kurve am Anfang. Du hast in der Kurve am Anfang. Ich bin Ja, aussen dran. die erste kleine Kurve hast du. Besser. Aber jeder Aha. für die Fett geht. Ja. Also, los. Aber der Fahrer, ich fährst jedes Mal rein, weil echt du so nur ein Kamikaze-Fahrer bist. Ey. Ich fahr nie rein. Du fährst bei mir immer rein. Mach. Komm jetzt, komm jetzt. Und tschüss. Ach, fuck. I don't want shit in my pants. You have to shit in your pants. Ist die You gut wanna genug? shit on my pants? I wanna fuck on the Better not table. shit. I wanna fuck on the table. You wanna fuck on my table? You son of a bitch better not fuck on my table. You son of a bitch. Oh, jetzt mach Unfall, du Bitch. Oh yeah. Oh nein! Gar nichts yeah. Scheiße. Ja, schön gesagt. Komm jetzt, komm jetzt. Druck die Mühle, druck sie. Hey, die Lenkung ist einfach für einen Arsch. Ey. Ja. Das habe ich vorher schon fast Fehler gemacht. Jetzt wäre ich fast schon wieder raufgefahren. Ja, ich hab's versaut. Also jetzt muss ich deftig einen Unfall machen, dass ich ihn überhaupt nachher mag. Ich höre dich hinter mir, du Bitch. Ich sehe dich gar nicht. Jetzt bin ich im Rasen. Nein, keine Chance. 1-1, 100 Pro. Ich will es mir jetzt Die umdrehen. fahrt jetzt anders. Ja, bei mir hoppelt es so immer so hart. Es fährt sich genau gleich. Scheiße! Tschüss! Du schießt Tschüss. Lügner! Tschüss! Du schießt Lügner! Du bist so ein Lügner, du hast genau gewusst, dass er lügt. Ich habe dich echt nicht gesehen. gehabt. Nein! Mach einen Unfall, komm. Du wirst nervös, Rücken. Komm schon, komm schon. Nein, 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 nein. Nicht ausbrechen, du scheiß Karre. Nein! Fuck, ich stehe da irgendwo an einer Mauer da oben. Und ich bin in Steine gefahren. Jetzt drück die Scheissmühle. Fuck! Finish Line. Bist du gerade am Schluss? Nein! Do you have to shit in the pants? You have to shit in the pants. Nein, komm jetzt. Nein! Ah, was für ein schöner Tag. Ah! Hey, Didi, Didi, Didi. Didi. Was? Mir geht's hure gut, hey. Fick dich, Mann. Fick dich. Ah. You have to shit in your pants. You have to shit in your pants. Und ich habe vorher das Game angetestet und ich habe keinen Plan, wie es funktioniert. Es kann nur um Schießen. Oh Mann. You have to shit in your pants. You have to shit in your pants. Also machst du mal Pampers parat und all das andere Zeug. Scheiße. Ich würde sagen, das wär's. Ich gehe jetzt go träumen. Ich gehe Shit. Easy, ja. Weißt du, wie hat mich das angeschissen, Hello Kitty, ey? Ja. Oh, so geil. Also Leute, ein schöner bis zum nächsten Mal. Das wär's gewesen. Rocca von greengames.ch, Didi von Shit in Your Pants. Ja, halt Fresse. Das ist jetzt sein neuer Content, wo alle Wochen jedes Mal einer kommt. Er tut das Game voll abchecken, was da Möglichkeiten hat und was man alles kann machen kann. Ob es wirklich ein Scheiß ist. Ich setze einen scheiß Timer mit dem Ladebalken. Mit dem scheiß Ladebalken. Punkt genau 15 Minuten. Wenn Punkt. es eine Sekunde weniger ist, musst du es nochmal machen. Ja, ist gut. Alles klar. Sehr Also, schön. Ciao zusammen. Schöne.